Namaskar, ich bin Shiv. Wir machen jetzt Yoga zusammen. Beide Beine gekreuzt, in Swastika sitzen, Knie ist niedriger als diesen Bereich. Beide Hände nach hinten, Daumen nach hinten, Finger nach vorne, drücken, Wirbelsäule verlängern, Brustbein nach vorne, Schulterblätter nach hinten, Ellbogen auch nach hinten. Augen schauen geradeaus, wenn wir die Hände loslassen, dass der Körper nicht runtersackt. Seitliche Flanken auch verlängern. Beide Hände zusammen in Namaskar-Stellung. Augen langsam zumachen, die Haut vom Gesicht entspannen. Wir singen Patanjali-Gebet. योगेन चित्तस्यापदेन वाचां मलं शरीरस्य च वैदकेन योपाकरोतं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिं प्राणजलिरान्तोऽस्मि आबाहुपुरुषाकारं शङ्खचक्रासिधारणं सहस्रशीर्षं श्वेतं प्रणमामि पतञ्जलिं हरि ओम. Kopf nach vorne beugen, beten. Kopf nach oben, langsam die Augen aufmachen. Hochkommen. Wir machen Kombination von 3 Namaskar. Purab, Uttar und Paschim. In Tadasana stehen. Das ist die pure Ostenseite. ताड़ासन, ऊर्ध्व नमस्कार, ताड़ासन, पश्चिम ist Westen, Paschim Namaskar. Das zeige ich von hinten, so die Hände zusammen, Brustkorb raus, ताड़ासन, पूर्व नमस्कार, ताड़ासन, ऊर्ध्व नमस्कार, ताड़ासन, पश्चिम नमस्कार. Man kann auch den Kopf nach hinten nehmen und richtig den Kopf anfassen. Kopf gerade. Und man kann auch diese Kombination schneller machen. Tadasana, Purva Namaskar, Tadasana, Urt, Tad, Paschim, Tad, Purva, Tad, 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 Urt, Tad, Paschim. So, next asana is Garudasana. Garuda ist der Adler. Linken Fuß auf dem Boden, rechten Bein komplett wickeln. Rechten Arm runter,
linken Arm da rein und vorne schauen. Ellbogen, Schulterhöhe bringen. Und locker. Rechten Fuß auf dem Boden. Vorne schauen. Jede Asana hat Geheimnis, diese Asana hat auch. Das sieht nur ein bisschen krumm aus, aber in dieser Stellung werden die alle Gelenke stimuliert. Locker. Jetzt machen wir Ord bis nach oben, Hast sind die Hände, Wand ist Binden, Tad ist der Bauch. Rechten Kleinfinger nach außen, runterdrücken, ausatmen, einatmen, die Arme nach oben. Beide Ohren, beide Arme in einer Linie, Kniescheibe nach oben ziehen, Oberbacken festmachen, Oberschenkel nach anspannen, Oberbacken auch anspannen, den Körper verlängern, nochmal verlängern, die Handflächen gucken die Decke, tief einatmen, nochmal tief einatmen und verlängern. Ausatmen ganz langsam runter. Linken Fuß, Kleinfinger nach außen, runterdrücken die Handflächen, ausatmen, einatmen, die Arme nach oben ziehen. Und ziehen. Verlängern. Tief einatmen, ausatmen, runter. Füße auseinander, ganz normal einatmen und ausatmen. Nächste Asana ist Utthit Trikonasana. Utthit ist strecken, Tri ist 3, Kon ist Winkel. Im Tadasana stehen, ein Fuß nach rechts, ein Fuß nach links, einatmen, Wirbelsäule verlängern, ausatmen nochmal, wieder einatmen, die Arme nach außen, Arme sind parallel zu dem Boden, rechten Fuß komplett 90 Grad drehen, linken Fuß nach innen, einatmen, ausatmen, seitlich runtergehen. Rechte Kniescheibe nach oben ziehen, Oberschenkel fest, linke Kniescheibe auch nach oben ziehen und jetzt nach oben schauen. Ausatmen, einatmen nach oben, beide Füße parallel zueinander. Von hier auch jetzt die andere Seite machen. Linken Fuß komplett 90 Grad drehen, rechten Fuß nach innen. Einatmen, Wirbelsäule verlängern, ausatmen, seitlich runtergehen, runtergehen, runtergehen. Und nach oben schauen. Ausatmen, einatmen nach oben, beide Füße parallel zueinander und in Tadasana kommen. Nächste Asana ist Privrat. Privrat ist umgedreht. Trikonasana. Beide Füße zusammen, ein Fuß nach rechts, ein Fuß nach links, rechten Fuß komplett 90 Grad drehen, einatmen, ausatmen, drehen, drehen, drehen und jetzt nochmal drehen und die linke Hand hinter den rechten Fuß legen und den Körper drehen komplett. Ausatmen, einatmen nach oben, beide Füße parallel zueinander. Jetzt
Die andere Seite. Linke Fuß komplett 90 Grad drehen. Einatmen. Nochmal drehen. Und jetzt den rechten Arm hinter dem linken Fuß bringen. Rechte Hand. Und nach oben schauen. Wieder zurückkommen. Beide Füße zusammenlegen. Tadasana. Nächste Asana ist Utthit Parshva Konasana. Beide Füße zusammen. Im Tadasana stehen. Ein Fuß nach rechts, ein Fuß nach links. Komplett öffnen. Rechten Fuß komplett 90 Grad drehen. Linken Fuß nach innen. Die rechte Kniekehle beugen. Beugen, beugen. Und rechte Knie ist über die rechte Ferse. Rechte Hand auf den Boden legen. Und dann der linke Arm über das linke Ohr. Ausatmen, einatmen nach oben, beide Füße parallel zueinander. Jetzt machen wir von hier auf die andere Seite auch. Linken Fuß komplett 90 Grad drehen, rechten Fuß nach innen. Einatmen, die Arme öffnen, linke Kniekehle beugen, beugen, beugen. Linke Knie genau über die linke Ferse, Oberschenkel parallel zu dem Boden, rechte Kniescheibe nach oben. Und dann linke Hand auf den Boden legen und über das rechte Ohr. Rechte Kniescheibe auch nach oben ziehen, rechten Oberschenkel auch. Von rechten Knöchel bis zum rechten Mittelfinger eine Linie ziehen. Und Innenseite von rechten Arm schauen. Ausatmen. Einatmen nach oben, beide Füße parallel zueinander und zusammenkommen. Nächste Asana ist Virbhadrasana, Dvay. Der große, der beste Held. Beide Füße zusammen, ein Fuß nach rechts, ein Fuß nach links, öffnen. Beide Arme öffnen, rechten Fuß komplett 90 Grad drehen. Hier muss man achten, dass die Wirbelsäule parallel zu der gegenüberstehenden Wand ist und Wirbelsäule auch 90 Grad zu dem Boden fällt. Rechte Kniekehle beugen, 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 beugen. Und mit Schulterblätter die Arme richtig nach außen ziehen. Und jetzt über die rechte Schulter schauen, rechte Mittelfinger schauen. Kopf zur Mitte, Kniekehle gerade. Jetzt von hier machen wir auch die andere Seite. Linke linken Fuß komplett 90 Grad drehen, rechten Fuß nach innen. Einatmen, die Wirbelsäule verlängern. Nochmal einatmen, die Arme nach oben, die Arme sind parallel zu dem Boden in einer Linie. Linke Kniekehle beugen, die Wirbelsäule fällt 90 Grad. Runter, runter, runter. Rechte Kniescheibe nach oben ziehen, alle Zehen öffnen und über die linke Schulter schauen. Genau die mittlere Finger schauen. Kopf zur Mitte, gerade, beide Füße parallel zueinander und in Tadasana kommen. Jetzt machen wir Parshva Danda. Parshva ist seitlich. Man nimmt diese Stellung so. Und von hier jetzt springen.
nach hinten. Und jetzt das rechte Bein unter dem Körper nehmen und in einer Linie zum linken Fuß. Wieder hoch und wieder zurück. Und jetzt linke Bein unter dem Körper, unter, genau, wieder hoch. Weiter. Und hier muss man achten, dass man macht, dass man Vorsicht macht. Nicht man die Waden oder Oberschenkel zerrt. Nur wer gesunde Wirbelsäule hat, soll man sowas machen. Nächste Asana ist, das ist die Kombination von 3 Asana. Das machen wir beim Sitzen. Einmal ist Janu Shirshasana. Janu ist Knie. Rechten Knie beugen, den Fuß neben dem linken Bein hier reinlegen, ganz gerade sitzen, die Arme nach oben, einatmen und nach vorne gehen und beugen. Ausatmen, wieder einatmen nach oben. Beinwechsel, rechten Fuß auf dem Boden, linke Knie ist gebeugt, einatmen, ausatmen, runtergehen. Hoch, einatmen, hochkommen. Und jetzt machen wir Triang Mukh Ek Padasana. Triang ist hier der Fuß, Knie und Gesäß. Mukh ist der Gesicht. Ek ist 1, Pad ist das Bein. Ein Bein. Arme nach oben. Tief einatmen, ausatmen, vorne beugen. Ausatmen, einatmen, wieder nach oben. Bein wechseln. Einatmen, die Arme nach oben. Ausatmen, die Wirbelsäule verlängern und nach unten. Ausatmen, einatmen, nach oben, ausatmen, runter. Und jetzt machen wir Ardha Bandh, Padma Paschimottanasana. Ardha ist halb Lotus, rechte Ferse zu dem Bauchnabel bringen, ganz gerade sitzen, einatmen und ausatmen, Wirbelsäule verlängern, nach vorne gehen. Ausatmen, einatmen, wieder nach oben, Seite wechseln. Linke Ferse zu dem Bauchnabel bringen, ganz gerade sitzen, die Arme nach oben und ausatmen, die Wirbelsäule verlängern und runtergehen. Einatmen, die Arme nach oben, Arme seitlich runter. So. Nächste Asana ist Shalbasana. Shal, der Grashüpfer. Man liegt auf dem Bauch. Die Hände, Arme nach hinten, die Handflächen gucken die Decke, Füße sind zusammen. Was man hier machen muss, den ganzen Körper, der Bauch bleibt auf dem Boden, die Rippen, die Beine, der Kopf, alles kommt hoch. Jetzt hochheben und die Arme auch. Runter. Kurz in Virasana gehen, Adho Mukh Virasana und wieder hoch. Nächste Asana ist Bhujangasana. Man liegt wieder auf dem Bauch. Bhujang ist die Schlange. Schlange frisst die Ratten. Das ist Ökosystem in indischen Feldern. Beide Füße zusammen, Hände neben der Brust legen,
Und dann den Oberkörper hochheben, Schulterblätter nach hinten. Langsam runter. Die nächste Asana ist Gaumukhasana. Beine in Dandasana. Linke Knie beugen, auf die linke Ferse sitzen. Rechten Knie beugen. Rechte Knie liegt genau über die linke Knie. Das ist der Maul von der Kuh, das sind die Ohren von der Kuh. Beide Hände auf die rechte Knie. Einatmen, linken Arm nach oben, ausatmen, Arm nach hinten. Einatmen, rechten Arm nach oben, ausatmen, nach hinten. Vorne schauen, achten, dass die Halswirbelsäule hier gerade ist. Ausatmen, einatmen nach oben, ausatmen runter. Jetzt Bein wechseln. Rechte Knie beugen, über die rechte Ferse sitzen, linke Knie beugen. Linke Knie ist genau über das rechte Knie. Beide Hände hier. Einatmen. Ausatmen, rechten Arm nach hinten. Einatmen. Ausatmen, den Arm nach hinten. Und vorne schauen. Ausatmen, einatmen nach oben, ausatmen runter und die beiden Beine gerade in Dandasana. Jetzt machen wir Shavasana. Shav ist die Leiche, Knie gebeugt und mit der Unterstützung von Ellbogen auf den Boden gehen. Die Wirbelsäule liegt flach, wenn die Knie gebeugt sind. Dann die beiden Beine gerade machen. Großen Zeh und Nase ist eine Linie. Füße auseinander fallen lassen. Schulterblätter nach unten sind da, nach hinten, damit das Brustbein oben ist. Halswirbelsäule flacher liegen, ist angenehm für das Gehirn. Jetzt von Füßen anfangen, den ganzen Körper komplett entspannen. Füße entspannen, die Waden, Knie, Kniekehlen, Oberschenkel, Bauchbereich, Brustkorb, die ganze Wirbelsäule komplett entspannen, Unterkiefer locker, die Arme auch entspannen, Finger, die Haut vom Gesicht entspannen, ganz normal einatmen und ausatmen. Knie beugen, rechte Seite drehen, rechte Bein ist gerade, linke Bein ist gebeugt, das Gewicht liegt auf dem rechten Oberschenkel, rechten Arm, linke Knie, linken Arm und linken Fuß. So 1-2 Minuten liegen bleiben. Langsam hochkommen. In Swastikasana sitzen.
Namaskar-Stellung. Wir singen Shanti-Part. Shanti, Shanti, Shanti.